Dem Winde tut mir gleich, Wenn er aus seinen Berghöhlen stürzt, Nach seiner eigenen Pfeife will er tanzen, Die Meere zittern und hüpfen unter seinen Fußstapfen, Der den Eseln Flügel gibt, Der Löwinnen melkt. Gelobt sei dieser gute, unbändige Geist, Der allem Häute und allem Pöbel wie ein Sturmwind kommt, Der Distel- und Tiftelköpfenfeind ist Und allen Welkenblättern und Unkräutern. Gelobt sei dieser wilde, gute, freie Sturmgeist, Welcher auf Muren und Trübsalen wie auf Wiesen tanzt, Der die Pöbelschwindhunde hasst Und alles missratene, düsterige Zücht, Gelobt sei dieser Geist aller freien Geister, Der lachende Sturm, Welcher allen schwarzsüchtigen, Schwersüchtigen Staub in die Augen bläst. Ihr höheren Menschen, Euer Schlimmstes ist, Ihr lerntet alle nicht tanzen, wie man tanzen muss, Über euch hinweg tanzen. Was liegt daran, dass ihr missrietet? Wie vieles ist noch möglich? So lernt doch über euch hinweg lachen, Erhebt eure Herzen, ihr guten Tänzer, Hoch, höher, Und vergesst mir auch das gute Lachen nicht, Diese Krone des Lachenden, Diese Rosenkranzkrone, Euch, meinen Brüdern, Werfe ich diese Krone zu! Das Lachen sprach ich heilig, Ihr höheren Menschen, Lernt mir lachen!